Kapitel 3 Ein Hafenlied Davids, als er vor seinem Sohn Abschalom auf der Flucht war. Jahwe, es sind viele, die mich bedrängen. So viele stehen auf gegen mich. Viele gibt es, die von mir sagen, selbst Gott rettet ihn nicht mehr. Aber du, Jahwe, bist ein Schild um mich her. Du bist meine Ehre. Du richtest mich auf. Immer wieder schrie ich zu Jahwe. Jahwe, er antwortete mir von seinem heiligen Berg. Ich legte mich nieder und schlief ein. Ich bin erwacht, weil Jahwe mich hält. Ich fürchte nicht die vielen tausend Krieger, die mich von allen Seiten umstellen. Steh auf, Jahwe. Rette mich, mein Gott. Denn du zerschlägst meinen Feinden den Kiefer. Den Gottlosen zerbrichst du das Gebiss. Bei Jahwe ist Rettung. Dein Segen sei auf deinem Volk. Dann geht's weiter. Willst du das Bengen auf? Ich bin ne Hai. beautiful, summarkt. Ich bin neぐ mieux healthcare. Wat Gottlosen. Bein neun.